war bei dem Farbenspiel, heute aber bei den Sonnenstrahlen, dass man auch ein Tänzchen wagen kann. Kein Regentanz in Gummistiefeln, sondern etwas mehr südamerikanische Leidenschaft. Salsa an der Spree, zum Beispiel in der Strandbar in Mitte. Wie es mit dem Hüftschwung da so lief, das hat Beate Ostermann genau beobachtet. 1, 2, 3, 5, 1 Basic. Erst die Arbeit, dann das Vergnügen. Tanzlehrer Giorgio weiß, dass karibische Lockerheit hierzulande mühsam gelernt werden muss. Ob Salsa oder Bachata, an Lernwilligen fehlt es hier nie. Kein Wunder bei der Kulisse, noch dazu heute sogar mit Abendsonne. Auch die Tanzmuffel hatten sich so richtig nett gemacht. Strandfeeling mitten in der Großstadt. Auch wenn das Wetter in diesem Jahr nur selten mitspielt. Es ist ein beschissener Sommer, um es mal auszusprechen. Aber was soll man machen? Es ist so und die Gäste leiden so wie wir. Und immer wenn ein bisschen die Sonne rauskommt, dann kommen sie. Und wir sind dann schon da. Jeden Mittwoch kann man hier tanzen lernen und etwas später am Abend dann auch richtig Party machen. Viele kommen immer wieder hierher. Gerade jetzt, wenn so schönes Wetter ist, macht es immer super Spaß, hier zu tanzen. Ach, es erinnert mich irgendwie an Karibik. Es ist warm und es ist schöne Musik, aber der Takt ist verdammt schwer. Also echt, irgendwie, da bin ich noch ziemlich am Kämpfen mit. Man braucht relativ viel Freestyle, also ist halt nicht so, also hat relativ viel Freiheiten in der Gestaltung. Das macht es nicht immer einfach, aber macht echt einen Riesenspaß. Das mit dem Hüftschwung kriegen Sie hin? Salz hast ja nicht Hüftschwung, das Knie einknicken. Und der Mann weiß, wovon er spricht. Er hat es, das Salsa-Virus. Wie all die anderen, die mit anbrechender Dämmerung eintrudelten, um den Sommerabend an der Spree temperamentvoll zu genießen. Von wegen, die Deutschen sind Tanzmuffel.